Das Dampfroß von Adelbert von Camisso Schnell, schnell, mein Schmitt, mit des Rosses Beschlag, Derweil du zauderst, verstreicht der Tag, Wie dampfet dein ungeheures Pferd, Wo eilst du so hin, mein Ritter wert? Schnell, schnell, mein Schmitt, Wer die Erde umkreist, von Ost in West, Wie die Schule beweist, der kommt, Das hat er von seiner Mühe, ans Ziel, Um einen Tag zu früh. Mein Dampfroß, Muster der Schnelligkeit, Lässt hinter sich die laufende Zeit Und nimmt's zur Stunde nach Westen den Lauf, Kommt's gestern von Osten schon wieder herauf. Ich habe derzeit ihr Geheimnis geraubt, Von gestern zu gestern zurück sie geschraubt, Und schraube zurück sie von Tag zu Tag, Wie einst ich zu Adam gelangen mag. Ich habe die Mutter sonderbar In der Stunde besucht, da sie mich gebar, Ich selber stand der Kreisenden bei Und habe vernommen mein erstes Geschrei. Vieltausendmal der Sonne voran Vollbracht ich im Fluge noch meine Bahn, Bis heut ich hier zu besuchen kam, Großvater als glücklichen Bräutigam. Großmutter ist die lieblichste Braut, Die je mit Augen ich noch erschaut, Er aber, grämlich, zu eifern geneigt, Hat ohne weiteres die Tür mir gezeigt. Schnell, schnell, mein Schmitt, Mich ekelt schier, Die jetzt verläuft die Zeit von Papier, Zurück hindurch, es verlangt mich schon, Zu sehen den Kaiser Napoleon. Ich spreche ihn zuerst auf Helena, Den Gruß der Nachwelt bringe ich ihm dar, Dann spreche ich ihn früher beim Krönungsfest, Und warn ihn, o, hielt er die Warnung fest. Bist fertig, mein Schmitt, Nimm deinen Sold, Ein tausend neunhundert geprägtes Gold, Zu Ross, hurra, Nach Westen gejagt, Hier wieder vorüber, Wann gestern es tagt. Mein Ritter, mein Ritter, Du kommst daher, Wohin wir gehen, Erzähle noch mehr. Du weißt, o, sag es, Ob fällt, ob steigt, Der Kurs, der jetzt so schwankend sich zeigt. Ein Wort, ein Wort nur im Vertrauen, Ist weiß, auf Rotschild Häuser zu bauen, Schon hatte der Reiter die Feder gedrückt, Das Dampfross fern in den Augen entrückt.